Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novene zum heiligen Antonius, neunter Tag. Heiliger Antonius, Freund Gottes, du hast durch dein heiliges Leben die besondere Liebe und Freundschaft Gottes erlangt. Wir bitten, sei allzeit unser Fürsprecher im Himmel, wie du unser Vorbild und unsere Freude auf Erden bist. Jetzt hat ihn der Herr und ihn geschmückt. Das Kleid der Herrlichkeit hat er ihm angetan. Bitte für uns, o heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger Gott, du hast den heiligen Antonius durch unzählige Wunder geehrt. Wir bitten dich, gib uns die Gnade, dass wir durch seine Verdienste und Fürbitte aus der gegenwärtigen Trübsal befreit werden und einst mit ihm die ewige Freude genießen können. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Litanei zum heiligen Antonius von Padua. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heiliger Antonius von Padua. Bitte für uns. Du Zierde deines Ordens. Bitte für uns. Du Säule der Kirche. Bitte für uns. Du Mann nach dem Herzen Gottes. Bitte für uns. Du Lilie unversehrter Reinheit. Bitte für uns. Du Liebhaber der Armut. Bitte für uns. Du Muster der Demut. Bitte für uns. Du Vorbild des Gehorsams. Bitte für uns. Du Spiegel der Geduld. Bitte für uns. Du Lehrer der Jugend. Bitte für uns. Du apostolischer Prediger. Bitte für uns. Du Besieger der Ungläubigen. Bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister. Bitte für uns. Du Tröster der Betrübten. Bitte für uns. Du Bote des Friedens. Bitte für uns. Du Erwecker der Toten.
bitte für uns. Du Helfer der Notleidenden, bitte für uns. Du Erlöser der Gefangenen, bitte für uns. Du Wiederbringer verlorener Dinge, bitte für uns. Du mächtiger Fürbitter, bitte für uns. Du großer Wundertäter, bitte für uns. Du unser liebevoller Schutzpatron, bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich uns. Bitte für uns, o heiliger Antonius, dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, o Herr. Lass uns durch die Verdienste und Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden. Wir bitten dich, o Herr, lasse uns durch die Verdienste und Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und dereinst mit ihm und all deinen Heiligen der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen.